Du wirst langsam ein Scheißdummel Ich bin schon groß Scheiße Und komm doch und spiel mit mir Ich lad dich ein, ich bin Aju Groß ist die Welt und Scheiße Es gibt so viel zu sehen, viel zu entdecken mit K.O. Was ihr hier seht ist Scheiße Gay Und Mami und Papi sind immer dabei Nein Wir spielen jeden Scheiß Und was ich mal nicht mag Ist schnell vergessen Juu Aju Aju Kaa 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 Scheiße Ich bin Marcel Lovis Hat Hunger Alter Schnäppe Oh sie auch Hunger Nein jetzt hast du die Schnauze Wir müssen noch ein paar Minuten warten Eine Minute Eine Minute Zwei Minuten Eine Minute Drei Minuten Zwei Minuten Sag mal wie blöd bist du eigentlich Ist das Essen jetzt fertig Jetzt fertig Wie Heils Maul Wer rasch zwei Karotten aus dem Garten holt Daraus mache ich Häschenkarotten, die könnt ihr mümmeln während ihr wartet Nein Häschenkarotten Kajuu und Rosi gingen raus zum Gemüsegarten wo die Scheiße Häschen Scheiße Kajuu hatte schon mal Scheiße Erntet und wusste, dass die hier schon reif war Ja, die hier Jetzt war Rosi an der Reihe sich ihre Scheiße Häschenkarotten Holen Ganz doll ziehen Erdbeeren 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 Ab mit euch Geheimnisvoll der Fall der verschwundenen Scheiße Alter Ernsthaft Hals Maul Ich hol zwei neue für euch Kajuu war völlig verwirrt Wo könnten die Scheiße Sein? Mami Mami ein Scheißhaufen Draußen ist ein Scheißhaufen Deshalb Annika Scheiße Das war Schnell Und das war wirklich ein Scheißhaufen Ja Ein kleines weißes Scheißhaufen Da ist es, schau Vielleicht kommt das Scheißhaufen Kajuu glaubte, das weiße Schwänzchen vom Kaninchen entdeckt zu haben Aber da war kein Kaninchen Schhhh Hey Kajuu war schwer enttäuscht Er glaubte, dass er das kleine weiße Scheißhaufen nie wieder sehen würde Dann merkte er wie jemand an seiner Scheiße Guck Sieh mal Mami Oh du meine Güte, es ist ein Scheißhaufen Scheiße Ich hab dir doch gesagt, ich hab es gesehen Sei vorsichtig, es kennt dich nicht Schnee Scheiße Also hier hast du dich versteckt Ist das ihr Kaninchen, Mister Lorenzo? Nein, es ist meins Ich bin Nancy Dieser elende Ohrensohn Schneebällchen aus einem Käfig entwischt sein Wir haben schon überall nach dem Kerlchen Scheiße Möchtest du Schneebällchen gern mal streicheln? Also ich glaube, jetzt ist der Fall der verschwundene Scheiße löst Und ich hab ein verschwundenes Häschen wieder gefunden Scheiße Dieser elende Ohrensohn Dia Entschuldigung IT'S NO TAPE!